Schnarcher TV. Ja, wir treffen uns heute zur 50. Sendung seit 1. Oktober. Ja, herzlichen Glückwunsch zur Jubiläumssendung. Ich denke, da haben wir schon einiges hinter uns. Ja, wenn man Geräusche im Hintergrund hört, das ist dann die Regie, die da rumläuft, die uns Kaffee macht. Heute Abend geht es wieder zur letzten Sendung. Wir haben also vom 1. Oktober bis März jetzt gesendet. Das waren dreimal die Woche. Und beim ersten Mal, weiß ich noch, da brachen die Server zusammen. Hatten wir zwei Chats. Du hast ja auch wieder jetzt einen da. Ja, wir haben auch ein bisschen modernere Musik gemacht. Wir haben das wie WDR 4 gemacht. Geht ja nicht, muss einfach mal hin und her. Da musst du diesen machen. Wir haben, WDR 4 hat ja auch ein neues Programm und was Neues und da musst du mal eben drauf gehen. Da ist der Computer schon wieder ausgefallen. Dann gibst du einfach Udo ein. Und Enter. So. Haben wir auch ein bisschen neue Musik gemacht. Man hat uns gesagt, wir sollten das modernisieren. Trotzdem geht es hier praktisch um Schnarchen, um Schlafapnoe und Schlafstörung. Ja, wir haben wieder viele Fragen. Du siehst, ich habe ja auch eine Liste ausgedruckt. Und bei mir im Chat sind schon wieder 70 Besucher. Ich weiß nicht, wie viele bei dir drin sind. Ja, wir sind hier noch nicht so weit, wir sind hier gerade mal bei 30, aber es baut sich langsam auf und ich hoffe, ihr habt mindestens die nächsten 30, 35 Minuten eine interessante Sendung und wir können euch einiges an Informationen geben, die vielleicht auch für andere interessant sind. Schnarcher TV.